Drei Electoons, dann hammer 44. Ja, pass auf. Domot hab ich 45 gebraucht. Ja gut. Einen brauch ich noch. Und den krieg ich noch. Kein Weg zurück. Ja gut, Baby, komm schon. Ja, da sin se, meine Meiserl. Was möchten ihr da? Ja, is ja gut. Scheiße, wieder die Hälfte verpasst. Ja gut, das war gleich mal ein gepflegter Abflug. Was ist das für einer? Der blöde Frosch. Der Störenfried. Nein, den mag ich haben. Zefix. Hat mich wieder bedroschen. Scheiße, und domot? Den kann ich wieder vergessen. Nein! Du Hirn, mit der Dorfe. Ja gut, mag ich nicht. Scheiße, mag ich haben. Geht das? Ja. 156. Was kriegen dafür? Alle nicht, gell? Scheiße. Aber einen zweiten noch. Neuer schicker Schatz. Ja, den kann ich jetzt freischalten, gell? Oh Gott, das glaub ich gar nicht. Man, wieder eine Folter. Eine vielstimmige Verfolgung. Ja, schaut mal, da haut mich wieder auf, Tobi. Ja, Buam, muss schnell sein. Schnell wie der Wind, oh Gott. Geht schon gut los. Ja gut, das war schon mal nix. Zefix, die blöde Kisten. Zefix, ich lang gar nicht. Entweder ist langsam oder der Arm ist kurz. Ja, somit klappt das. Ja, da komm ich gar nicht her, Mann. Jetzt aber. Kiste, ich komme. Mein Tempo. Scheiße. Da hat mich leider ausgeprügelt. Pass auf, wo mach ich noch? Dann kann er mich gern haben. Ja, do brauchst manchmal mehrere Anläufe, gell? Dann schaffst das. Scheiße. Scheiße, unten durch. Eindeutig mei Fehler gewesen. Vorsicht! Flott unterwegs. Zefix. Ich glaub, do sollt ich am besten net springen. Geht das? Der Anfang geht schon. Im Grunde is ganz simpel, gell? Man muss grad exakt springen. Und keine Fehler machen. Jawohl, ich hab's. Nein, noch net ganz. Jetzt. Alter, eine ewige Springerei, gell?